Verwähne zu unserer lieben Frau von der Wunde mit untertätigen Medaillen neuntetwerden. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der liebes Flamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Der liebes Flamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Seligste Jungfrau Maria, heilige Mutter Gott, wir verehren dich als die Vermittlerin im Himmel, denn wir halten es für sicher, dass uns Gott durch deine Vermittlung die Gnaden spendet. O unsere Herrin und unsere Mutter, vermittle mir die Gnade des Gebetsanliegen, kann man jetzt nennen, und beweise so, dass es dir gefällt, wenn wir dich als die Vermittlerin aller Gnaden anrufen. Bitte für uns, allerseligste Jungfrau und Gottesmutter, dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Herr Jesus Christus, unser mittlerbein Vater, du hast die allerseligste Jungfrau Maria, deiner himmlischen Mutter, auch uns als Mutter und Mittlerin aller Gnaden gegeben. Gewähre, dass alle, die dich um Hilfe anziehen, so bekennen können, alles durch Maria empfangen zu haben. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürden deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürden deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürden deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelie, uns allen deinen Segen gib.